Untrennbar zu Lörrach gehört die Traditionsbrauerei Lasser am Fuße des Hühnerbergs. Seit über 160 Jahren ist Lörrach die Heimat unserer Familienbrauerei. Wir sind besonders stolz mit modernen Braumethoden, ausgewählten Rohstoffen und hervorragend motivierten Mitarbeitern Bierspezialitäten für die Region brauen zu dürfen. Es ist jeden Tag eine neue Herausforderung, den Marktgegebenheiten zu entsprechen. Unser Familienunternehmen wird mittlerweile in der sechsten Generation von meiner Mutter, Frau Dorothee Walter und mir geführt. Wir sind besonders stolz, dass wir über diese lange Zeit für unsere Kunden in der Region ein Dienstleister sein dürfen, der nicht nur Biere, sondern auch alkoholfreie Getränke der Marke Libella produziert. Auch wenn unsere Brauerei schon über 160 Jahre alt ist, zeichnet sie sich aus durch modernste Braumethoden, volle elektronische Abfüllanlagen, einfach das, was man in der heutigen Zeit für hervorragende Bierproduktionen braucht. Lasser und die Region gehören einfach zusammen. Lasser und die Region